अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा व मन युश्रिक बिल्लाहि फ़क़द इफ़्तरा इस्मन अज़ीमा। So rezitiert eine Ayat aus dem Heiligen Koran. Die Übersetzung des Ayat ist: Allah wird nicht verzeihen, dass ihn Partner zur Seite genommen werden. Er wird außer diese eine Sache alle anderen Sünden verzeihen, wen er möchte. Und wer dieses Allah andichtet, er hat eine größere Sünde begangen. Also sagt, je mehr die Menschen durch die Erfindungen einander näher kommen und die Menschen eines Landes, die Tausende von Kilometern voneinander entfernt leben, kommen miteinander ins Kontakt. Und dort, wo dies dazu geführt hat, dass der Fortschritt zunimmt, so ist auch gleichzeitig zu beobachten, dass auch die schlechten Eigenschaften schnell und weit übertragen werden. Und manche Menschen neigen dazu, diese schlechten Einflüsse schnell anzunehmen, anzueignen. Dann vergisst er, wer er ist, welche Traditionen er zu pflegen hat, in welcher Gesellschaft er aufgewachsen ist, zu welcher Religion er angehört, was Gott
mag und was er nicht mag. Wenn er ein Muslim ist, dass dann für ihn Gott einen Lebenszweck definiert hat. Was ist das? Also gibt es viele falsche Sachen, die aufgrund der Weltgewandtheit und um modern modern sich darzustellen, dazu führen, dass manche Leute diese falsche Einflüsse auf sich wirken lassen, sogar so weit, dass manche Ahmadis davon beeinflusst werden, und dies kann zu sehr schlechten Folgen führen. Diese schlechten Einflüsse, die unsichtbar wirken und Menschen beeinflussen, davon ist eine Sache, die vor Augen Allahs nicht nur etwas Schlechtes ist, sondern auch eine sehr, sehr große Sünde ist. Das ist Schirk, also das Gesellen von Partnern neben Allah gegenüber der Einheit Allahs auf irgendeine Art und Weise ihn Teilhaber, Partner bei Gesellen. Und dies ist etwas, was Gott nicht akzeptiert. Ein Muslim also, der von sich beansprucht, dass er auf Tawhid ist, auf der Einheit Allahs glaubt, der La ilaha illallah, es gibt keinen Gott außer Allah, ausspricht, er muss die Feinheiten von Tawhid und die Feinheiten von Schirk verstehen und in dieser fortgeschrittenen Zeit sehr vorsichtig sich verhalten. Und insbesondere wir Ahmadis müssen das vor Augen halten, dass wir den Imam dieser Zeit unter dieser Bedingung gemacht haben, Beit an seiner Hand abgelegt haben. Und die erste Bedingung dafür ist, dass derjenige, der Beit macht, mit reinem, wahrhaftigen Herzen verspricht, dass er Schirk abschwören wird, davon sich frei halten wird. Das ist also die erste Bedingung, die nötig ist, um in der Ahmadiyya Muslim Jamaat oder im Islam hineinzutreten. Man kann vielleicht sagen, die Muslime glauben sowieso an La ilaha illallah, aber dort, wo Ahmadiyyat die Muslime zum wahrhaftigen Islam bringen soll, so soll Ahmadiyyat auch die Nicht-Muslime und jene, die an gar keine Religion glauben, zum Islam bringen. Und deshalb ist an erster Stelle Schirk erwähnt worden, die Bedingung gemacht worden, dass er niemals Schirk begehen wird. La ilaha illallah, was ein Muslim ausspricht, das sagt er zwar sehr deutlich und offenbar aus, dass ein Muslim Schirk nicht begehen wird, aber wir sehen dennoch, dass trotz dieser Tatsache die Muslime eine Art von Schirk, das Schirk Khafi genannt wird, also das versteckte Schirk, sehr weit verbreitet ist unter den Muslimen. Es ist zwar einfach zu sagen, dass diese Bedingung, um Muslim zu werden, eigentlich keine sehr große, schwierige Bedingung ist, und auch für die Ahmadis ist das keine allzu große Bedingung, die zu versprechen. Aber wie ich bereits erwähnt habe, selbst die Muslime, die von Einheit Gottes sprechen, an ihr glauben, dennoch in versteckte Formen von Schirk verwickelt sind.
Manche von ihnen लेकिन जब दाता दरबार में जाकर werfen sich an die Gräber nieder, andere, die sich zwar nicht vor den Gräbern niederwerfen, aber sie bringen Tücher zu den Gräbern und Blumen und मुसलमानों में sie beten नमाजों और dort इबादतों की तरफ भी an und beten diesen रुझान नहीं रहा, Menschen इसलिए an und bitten ihn um die Lösung ihrer Probleme. Und es gibt viele Ereignisse, wo Frauen gesagt haben, dass sie Gott darum baten, dass Gott ihnen einen Sohn schenken möge, und Gott hat ihnen den Sohn nicht geschenkt, aber als sie zum Data Sahib gingen und ihn um einen Sohn baten, hat er ihnen einen Sohn geschenkt. Und sowas ist im Allgemeinen unter den Frauen eher verbreitet. Und da unter den Muslimen औरतें और मर्द auch nicht so sehr auf शामिल हैं। Gebete 5 नमाजें geachtet wird, एक बोझ लगती ist das so, dass im Allgemeinen Frauen, insbesondere Frauen und auch aber die Männer, कब्रों पर दुआएं करने bei solchen Ereignissen eine Schwäche im Glauben से अपने मसाइल हल करवा लें। offenbar werden lassen, und manche von ihnen verlieren ihren Glauben. एक नस्ल के बाद Und ihr Glaube an Data ये खुदा ताला पर ईमान Ganjbaksh Sahib oder einen anderen Mystiker oder Heiligen ist größer als ihr Glaube an Gott. हिंदू को पिछले दिनों में एक नज़म गुजरी नजर से एक हिंदू की Es gibt उसको 5 Gebete und die werden als eine Last empfunden, und der einfachere Weg für sie ist, dass stattdessen sie zu diesen Heiligen gehen und an ihren Gräbern zu ihnen um कब्रों पर जाते हैं और Unterstützung bitten. Und da dieser Vorgang nach einer Generation in die nächste Generation sich fortsetzt, deshalb verschwindet der Glaube बना देते हो। an Gott nach und nach. बहरहाल एक इल्जाम Ich habe vor einigen Tagen ein Gedicht von einem Hindu gesehen. की मोमन पर Er hat diese Traditionen unter den Muslimen gesehen und ist dazu dann ermutigt worden, ein Gedicht zu schreiben, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर wo er sagte, dass देने वाला wir Hindus viele Götter anbeten, aber die Muslime beten auch viele Gräber an. वसल्लम से बढ़कर Er hat sogar Nauzubillah gesagt, dass ihr den heiligen Propheten sallam zu Gott genommen habt. Und das ist natürlich eine Verleumdung und eine üble Verleumdung und हकीकत को falsch. वही समझ सकता है Es gab niemand को हर चीज पर und es wird auch niemanden geben, आप सल्लल्लाहु der für Tawhid so sehr eingetreten war wie der heilige Prophet sallam. Und es gab keinen und es wird keinen geben, der mehr und klar Tawhid gelehrt hat wie der heilige Prophet sallam. Und es gab niemand und es wird auch keinen geben, अल्लाह ताला की इबादत में der die Einheit Gottes so sehr verstanden hat wie der heilige Prophet sallam. ये एक दुआ है Die तो ये दुआ ही खुदा ताला की मोहब्बत के हुसूल के लिए Einheit Gottes kann nur derjenige यानी का पता देता richtig verstehen, der Gott Vorzug gibt über alles andere. Und wer ist es, der Gott mehr Vorzug gegeben hat als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam? हुब्बो इंदा का अल्लाहुम्मा Selbst vor seiner Berufung zum Propheten कुव्वतन फीमा तुहिब्बु वमा ज़वैता अन्नी zeugen die Traditionen, dass er stundenlang Gott angebeten hat. फीमा तुहिब्बु Er hat ein Gebet uns hinterlassen, das uns zeigt, wie sehr er Gott darum bat. फायदा दे Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, अल्लाह Allahumma rzuqni hubbaka wa hubba man. उन्हें मेरे लिए तकवीयत का जरिया बना दे Das ist अपनी मोहब्बत में ein anderes Gebet बना दे ईमान की तरक्की का जरिया बना auf Arabisch. दे और जो मेरी प्यारी चीजें मुझसे अलहदा करे उनके बदले अपनी पसंदीदा चीजें मुझे अता कर Das ist बस अगर nicht in Erinnerung